Werde munter, mein Gemüte, und ihr Sinne geht herfür, dass ihr preiset Gottes Güte, die er hat getan an mir, da er mich den ganzen Tag vor so mancher schwerer Plag, vor Betrübnis, Schand und Schaden treu behütet hat in Gnaden. Lob und Dank sei dir gesungen, Vater der Barmherzigkeit, dass mir ist mein Werk gelungen, dass du mich vor allem Leid und vor Sünden mancher Art so getreulich hast bewahrt, auch die Feind hinweggetrieben, dass ich unbeschädigt blieben. Bin ich gleich von dir gewichen, stelle ich mich doch wieder ein. Hat uns doch dein Sohn verglichen durch sein Angst und Todespein. Ich verleugne nicht die Schuld, aber deine Gnad und Huld ist viel größer als die Sünde, die ich stets in mir befinde. Lass mich diese Nacht empfinden, eine sanft und süße Ruh. Alles Übel lass verschwinden, decke mich mit Segen zu. Leib und Seele, Mut und Blut, Weib und Kinder, Hab und Gut. Freunde, Feind und Hausgenossen, seien in deinen Schutz geschlossen.
großer Gott, erhöre, was dein Kind gebeten hat. Jesus, den ich herzlich ehre, bleibe ja mein Schutz und Rat. Und mein Hort, du werter Geist, der du Freund und Tröster heißt, höre doch mein sinnliches Flehen. Amen, ja, das soll geschehen.